Oh, bin ich rein? Schön. Unser Lied kann ewig herklingen. Mehr oder weniger. Oh, noch ein Brief. Liebe Margot, es hat mich sehr gefreut zu hören, dass ihr meine Musik gefällt. Ohne meine Fans wäre ich aufgeschmissen. Normalerweise schreibe ich Ihnen keine persönliche Briefe, aber dein Brief hat mich so bewegt, dass ich dir antworten wollte. Meine musikalische Inspiration kommt von meinen Gefühlen. Es klingt, als ob du etwas zutiefst Belastendes durchmachst. Die Musik ist meine rettende Zuflucht gewesen und sie kann auch deine sein. Schreibe weiter. Es geht nicht darum, besonders gut zu sein. Es geht darum, sich selbst zu vertrauen und auch die innere Stimme zu hören. Ich wünsche dir viel Geld, Glück im Leben und mit deiner Musik. Ich werde am 19. Oktober in Aden auftreten. Ich hoffe, ich kriege dich dort zu sehen. Viel Glück. Ein Führerschein. Margot Green. Margot Green. D-d-d-d, 1984, 1984, 1986 geboren. 19, 1986 geboren. 19, 1986 geboren. W-w-w-w-w-w-w-w-w-w-w. Weiblich 58 kg, 1,74 kg. Ok. Ja, und hier. Ausstieg. Wenn man heutzutage auf ein beliebiges Konzert geht, sieht man meist eine Gruppe von knapp bekleideten Mädchen, die sich vor der Bühne wenden. Die Mädchen nur als Coopies zu bezeichnet, würde ihnen nicht gerecht. Sie haben ihr Leben ihren Lieblingsbanden zu gewidmet und folgen ihnen von Bundesstaat zu Bundesstaat. Auf jeden Fall sind wir die Inspiration, sicher, sie wollen uns flachlegen. Aber das wollen wir auch. Es geht nicht nur um Sex. Wir sind Teil dieser kreativen Energie, weißt du? Und das ist einfach total geil. Darum geht es, sagt Kupi Margot Green, die in den letzten sechs Monaten mit der Band Breathing Fire unterwegs war. Die Band weiß, ihre Superfans ebenso zu schätzen. Sie sind so frei, so ungezwungen mit sich selbst. Das ist so cool. Sie sind unsere Musik total verstehen. Sie verstehen uns wirklich. Hier geht es nicht. Rainbow Days In der Atmos Arena Oh, gut. Ah ja, ist auch noch da. Sonst keine versteckten Hinweise, Audio-Stöten. Und du wusstest es. Und trotzdem, du hast sie nicht alleine verlassen. Du glaubst, ich wollte es nicht? Ich habe versucht. Du bist mir nicht die Geschichte, um hier zu Hause zu sein. Es ist die Wahrheit. Die einzige Wahrheit. Callum wusste dich besser als jeder. Wir finden es in der Trierhaus. Wir müssen es. Ja. Ja, das ist rückwärts. Und träumen die Arschung besser. Du kannst, Rayleigh. Ich weiß nicht, du. Ich habe mir gedacht, dass ich es getan habe, aber ich habe es nicht wirklich. Du kennst mich besser als jeder. Ich bin verrückt, nicht wahr? Du bist nicht verrückt, Rayleigh. Ein Pompons. Und nichts, wo irgendwie noch eine Audiokassette drinstecken könnte. Oder ein Brief. Oder vielleicht auch noch irgendwo. Da, die Trierhaus! Ja, das ist es. Es ist noch da. Unsere selten Platz. Callum wusste mehr, wo du gingst. Ich hoffe, er hat uns einige Kläger gelegt. Ich sage, Frau... Ich weiß besser, dass meinem Enkelkind gut tut, als du, Mutti. Ähm... Hat ihn rumbringen lassen. Ich weiß nicht, wie es ist. Callum? Ma'am? Das fühlt sich verrückt. Meeting in der Mitte der Nacht, hinter einem Kindes Spielhaus. Würde wir uns in der Öffentlichkeit meet in der Öffentlichkeit? Nein, natürlich nicht. Wir haben eine Agreement. Er hat die Begründung. All of sie? Josh und Herr, packt. Er ist heute Abend, auf zu den Mainland. Nein, meine Frau, noch jemanden auf der Öffentlichkeit. Wir hören von ihm wieder? Once er ist weg, er ist weg für gut. Ich bin nur nachdenken, für ihn. Ich wünsche ihm keine Probleme. Du kannst ihm das sagen. Gut. Das ist gut. Du sie verlassen! Du hast die Geld! Riley! Du hast die Geld! Wie kann du? Ich weiß nicht! Shut up! Du hast gesagt! Du hast gesagt, ihn säga dich? Du hast gesagt, du •政st dir? Wir werden 함께 zusammen. Wir werden keine Kinder. Du hast gesagt, wie sie? Du bist Nore. Du bist Nore. Was ist Iciin? Josh, ich bin nicht... Ich bin nicht. Ich versuche... Ich kann nicht. Ich weiß, dass du alles verletzt hast. Josh, ich bin nicht... Aber ich möchte dich. Ich möchte dich mit dir sein. Ich möchte dich ein Hause bauen. Hier. Wir könnten eine Familie sein. Du und ich. Was? Ich möchte dich heiraten, Nora. Hier. Mit mir. Ja. Ja. Ich will hier mit dir sein. Wir werden immer zusammen sein. Riley. Riley. Lass mich, Josh. Lass mich. Geh weg. Ich will dich hier. Ich will dich hier. Geh! Okay, jetzt wird's ganz, ganz, ganz crazy. Ich kann nicht glauben, dass wir heiraten. Du bist mit mir. Du bist mit mir jetzt. Ich werde nicht gehen. Und ich habe nie. Ich habe nie gehen. Ich habe nie gehen. Dann, woher warst du? Weil du nicht hier warst? Ich habe dich für dich. Everywhere. Für so lange. Nee. Ja, jetzt. Ich werde dir kommen. Ich will dich wieder kommen. Ich bin mir wieder.- Ich bin jetzt. Dann wird er kommen. Juli! Josh? Where did you go? I fear you have to face reality, Mrs. Compton. He's not on the island anymore. Maybe it's best to forget him, Miss Nora. He's gone. He left you and your child. Please come back to me! It's all lies! No more. I just want to go home. You are home. Ain't so many of that answers. Hold this love of mine. Okay. Okay. Winter? Winter's breath. Erie? And fairy dust. The moon lights up the sky. I remember now Riley all of it tell me what happened so I can make sense of all this I can only show you how let me take you to where it all happened give me control control over me do I have a choice you always have a choice so you want to take over the wheel my head just the wheel the head is all yours and this will change everything it will set us both free I'm not sure I like this floss control completely no I'm sorry I think I'm going to be sick surrender Riley and you'll be fine oh you think it's beautiful you build in that house Linden Breeze that's what we named it three bears right over there for my brother my body this is it brother we're getting out of here I'm not going what I've told you before I'm not leaving Nora tell me you're joking you choose filthy rich farming over me don't talk about my wife like that I'm your brother you are my brother and I love you but you can't ask me to betray Nora calm down lads here's your base don't shush me you have no part in this it's gonna be fine we'll come find you later I'm grateful that I have you in my life I wouldn't be here without you damn right and that's how you repay me I'm going to be a father that a miracle a good father and I want my little girl to have an uncle Calum we can do so much better not yet isn't the time yet we can do better than dad we can do better on the mainland with this money in our pockets there's no future here you're wrong the future's here only here there's nothing but mud here he's your family you belong together that's in his hands now he's your brother you loved me I did of course I did then where did you go am I not good enough anymore I can't talk to you when you're like this I'll fire it up like that you find your way into money is that it you don't need me you know that's not true please lads we can put this straight these islands are gonna break us and there's only one road out of here I will never take it I will never leave you hit me you're no better than dad Calum hit you I shouldn't have said that no he hurt you it doesn't matter focus now this is what they never told you what you have to stop now you're my little brother I am but you have to stop this money will save us it won't it won't change a thing I'm not going you can't take this from me I'm not leaving you are going to leave with me no Josh you will do as a I am the oldest Josh I won't leave Dora not ever I'm in the water you need to see this why why I don't know you have to get out get out Josh no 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 you have to see this Riley I need to get out of here just a wee bit longer I need you to see this to understand I need air do you get it I don't want to die you're not gonna die I'm the one Josh what you can't drown Josh I can't breathe Josh shut up oh my god I'm sorry brother Josh no what did you do I'm so sorry I didn't need you brother no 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 Josh no come on oh my god Josh Josh you never left I never left I never left I never left I'm okay all mine again I'm going to be okay that was just crazy Josh Josh I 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